manche sagen ja, Fidget Spinner sind gefährlich. Deswegen will ich euch zeigen, dass Fidget Spinner nicht gefährlich sind. So, wie man sieht, wenn man das dreht und dann das Gesicht macht, dann tut man sich nicht weh. Noch nicht an den Kopf. Und ja, oder wenn man 2 Stück tritt und dann beide wegen macht, tut sich auch nicht weh. Und dann hatte ich hier 4 gedrückt. Ja, auch man tut sich nicht weh. Deswegen sage ich euch, Fidget Spinner, da kann man sich nicht dran verletzen. Und ja, abonniert und findet raus, ob wenn man die ganz schnell tritt, ob man sich verletzt, dann abonniert mich und gebt einen Daumen hoch, wenn ihr noch mehr sucht. Das war Spinner. Das waren die Spinners. Ciao, ciao.